Wieder ins Maximum! So richtig Kamikaze! Hey, da ist der Erich, der Streamer von deinem Vertrauen. Denn am Erich kannst du alles anvertrauen. Deine grössten Ängste, deine tiefsten Gefühle und noch viel wichtiger, deine Skills im Gamen. Denn beim Erich zählt nur eins: Top 10! Also Jungs, ihr kennt die Regeln. Top 10! Top 10! Top 10! Noch eine zweite Regel und das wäre immer Milli Base! Wow! 3, 2, 1, easy! Oh, okay. Ich werd geschossen, ich werd beschossen. Wo? Ich werd beschossen. Ich bin grad bei dir rum. Oh, come on. Come on, little boy. Gerade nochmal einer. Na gut, das war's. Das war's. Ah, ganz gestorben! Game Wasser. Kleinkunst. Funky. 3, 2, 1. Easy! Das Game muss einfach Top 10 werden, Kopf! Jetzt bin ich gespannt, ob sie in meinem Chat auftaucht, Mann. Das würde mich jetzt mal interessieren. Wow, der Wichser hat jetzt fast Also, nicht du bist gesehen. gerade am Laden. Ja! Ui. Jetzt kommst du vielleicht. Oh, Achtung, da sind zwei, drei Leute sind da. Versteuern das. Ah! Jungs, das ist keine Top 10 Runde gewesen. Gott verdammt sich. Nächste Runde gibt's nur noch. Piu, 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 piu. Ja, sicher kann ich aus den Augen Also, schiessen, super. Mann. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Wieder einmal ins Maximum! So richtig Kamikaze! Heisst nur etwas. Und zwar ganz einfach. Zwei Wörter, sechs Buchstaben insgesamt. Top 10! Da! 3, 2, 1, easy! Perfekt, er landet grad von mir, Mann. Er landet grad von mir. Ich bin immer noch in diesem huren Keller rum. Huren Siech. Also, es hat noch einen Level 3 Rucksack drin. Nein! Nein, was tust denn du, Mann? Was tust denn du? Oh, da ist noch einer, da ist noch einer, da ist noch einer. Ich sehe ihn rumlaufen. Komm schon, komm schon. 320. Ah, fuck! Schauen wir doch grad mal schnell. Da ist er ja grad, da ist er ja grad. Ich treffe Oh, den jetzt wirklich nicht. Das wird. So, einmal getroffen. Ah, dort ist noch einer. Kommt dann noch gleich einer Ja. zu dir, ja. Oh, da ist einer irgendwo. Auf mich hat einer geschossen. Auf dem Balkon steht er. Und zeigt dir, du Wichser. Bitte, ich hol den. Ja, aber doch nicht so. Ja, ich habe mir Mühe gegeben, ich habe mir Mühe gegeben. Spaß. Komm, stürmen wir den Saftladen. So, jetzt da. Da sind's die Jungs. Da wartet gerade einer rechts bei der Tür. Gerade rechts bei der Tür. Okay. Glaube ich. Ja. Ah, nein, doch nicht. Oder schon? Nein, das ist Nein. niemand. Hier, hier, hier. Zwei, zwei. Scheiße. Top 10! Komm zu mir, komm zu mir. Ah! Fuck! Fuck! Top 10 haben wir erreicht, Mann!